Hallo, wie Sie wissen, heute sprechen wir über Partnersuche. Wir bekommen hier Tipps und vielleicht auch einige Ratschläge. Partner suchen vielleicht fast alle, ja? Manche haben schon gefunden, das könnte auch sein. Aber Partner bedeutet was? Also Seelensverwandte oder Liebe, also eine vielleicht große Liebe. Partner bedeutet große Liebe. Das bekommt man nicht. Manchmal schon. Manchmal dauert das ein bisschen länger. Manchmal bekommt man zwei. Nein, das ist gefährlich. Ja, zwei bekommen ist nicht gut. Ja, also das ist ein sehr interessantes Thema für diejenigen, die schon suchen und für diejenigen, die denken, ja, noch nicht, ein bisschen später, sie würden vielleicht auch gerne solche Tipps sammeln. Wenn man solche Tipps sammelt, bekommt, vergisst man nie. Egal man jetzt einen Partner sucht oder später, aber wenn man etwas Gutes bekommt, hört, dann notiert man automatisch im Kopf. Also, wer beginnt? Bitte schon. Hallo. Ja, Rishabh. Ja, eigentlich, wenn, als Sie gesagt haben, dass viele bekommen zwei, ich möchte sagen, dass dann ist keine Liebe. Das ist keine Liebe. Und ja, vielleicht Sie haben recht, dass Partner sind wichtig für unsere Unterstützung im Leben und unsere Traurigkeit zu teilen und unsere Glücklichkeit auch zu teilen. Und mit Partnern haben Selbstverständlichen füreinander. Und wir können auch unsere eigenen traurige Gefühle teilen und unsere Stimmung verbessern. Und sie auch helfen dabei, weil sie schon wissen, dass wie er jetzt fühlt. Und laut des Themas, ich möchte sagen, dass einige Männer und Frauen scheinen bei der Partnersuche einfach kein Glück und kein Glück zu haben, obwohl sich viele Single eine feste Partnerschaft wünschen. Verbringen einige doch einen Großteil ihres Lebens allein. Natürlich gibt es auch den ein oder anderen Single, der gar keine Partner finden möchte, sondern sein Leben lieber der eigenen Freiheit widmet. Viele Männer und Frauen pflegen inzwischen nämlich den Lebensstil eines glücklichen Singles und genießen diese Zeit mit all ihren Vorteilen. Sie sagen sich, dass sie nur mit dem richtigen Partner oder der richtigen Partnerin eine mögliche Beziehung eingehen würden. Doch nicht jeder Single kommt gut ohne eine Partnerschaft zurecht, denn der Großteil von ihnen wünscht sich einen dauerhaften Lebenspartner. Auch in der heutigen Zeit gehört eine langfristige Beziehung für die meisten Singles zur Lebensplanung dazu und sie befassen sich regelmäßig mit einer ernsthaften Partnersuche. Doch auch bei ihnen kann es beim Single-Design bleiben. Trotz aller Bemühungen scheint ihnen eine glückliche Partnerschaft verwehrt zu bleiben. Ich möchte einige Gründe erwähnen, warum finden einige nicht Singles Partner. Und die erste und zuvorderst, ich möchte erwähnen, dass der wahrscheinlich verbreitete Grund
sind die eigenen Erwartungen an den Traumpartner oder die Traumpartnerin beziehungsweise an die Beziehung. Wenn Männer und Frauen zu hohe Ansprüche bei der Partnersuche stellen, dann werden sie in vielen Fällen keine Partner finden können. Und auch zu hohe Erwartungen im Bereich oder Charaktereigenschaften oder beim sozialen Status des anderen Singles sollten gut überdacht werden. Denn im Grunde spielt es keine Rolle, ob der oder die andere einen Benz oder einen Käfer fährt. Wenn man mit der Person lachen und glücklich sein kann, dann ist diese eine viel wichtigere Grundlage für eine stabile Beziehung. Viele Männer und Frauen sind der heutigen Zeit beruflich so stark beansprucht, dass ihnen schlicht und einfach die Zeit fehlt, um den richtigen Partner oder die richtige Partnerin überhaupt zu suchen können. Bei Manchen sind es aber auch die Freunde bzw. Freundinnen, die einem einfach wichtiger sind als die Partnersuche. Männer und Frauen mit einem Zeitproblem haben es bei der Partnersuche nicht leicht und viele bleiben lange Single. Und dazu hilft jetzt einige Websites oder kann man sagen Partnerbörsen. Und es gibt viele Applikationen auf Net wie Tinder und einige Websites sind auch da. Shadi.com, Matrimony und so weiter. Und eigentlich diese sind, ich finde, dass diese Website oder Applikationen sind richtig für Hochzeit, aber nicht für Sucht nach Freundinnen und Freundinnen. Einige Menschen sind schon da, sie machen nur Hookups. Sie wollen nicht eigentlich eine lebenlange Beziehung. Sie wollen eigentlich nur eine Teilzeitbeziehung, in denen die deine Teil verbringen könntest. Und aber doch, es gibt so viele Menge der Menschen in Indien auch, die auf Webseiten ihre Partner suchen. Und das ist auch erfolgreich und manchmal. Aber manchmal ist es auch betrügerisch. Man kann nicht diese Webseiten einfach vertrauen. Die Männer sind auch manchmal Fake-Profiles haben und es ist nicht vertraubar nach mir. Und ein ebenfalls sehr häufiger Grund, warum ein Single keinen passenden Partner findet, ist die Schüchternheit. Und auch wenn man sich schon lange eine feste Partnerschaft wünscht, fällt das Ansprechen von anderen Singles äußerst schwer. Die Angst vor einem Korb ist manchmal eben doch größer als der Wunsch nach einer festen Beziehung. Manche Männer und Frauen bleiben auch einfach lieber Single, weil sie im Laufe der vergangenen Beziehungen Bildungsängste angesammelt haben. Vielleicht wurden in einer vorherigen Partnerschaft schlimme Erfahrungen gemacht oder man hat einfach Angst von Enttäuschungen. Wenn allerdings der Wunsch nach einer richtigen Partnerschaft immer größer wird, dann sollte man sich unbedingt mit dieser Angst bewusst auseinandersetzen und diese bearbeiten. Und zum Schluss nach mir, ich möchte äußern, dass jeder Topf findet seinen eigenen Deckel. Also nach dieser Redewendung möchte ich äußern, dass keine Sorge, wenn jemand behindert ist oder
dunkelhäutige ist oder kann man auch sagen arm ist oder reich ist. Er wird bestimmt nach einiger Zeit mit richtigen Zeit wird er einen Partner für selbst finden. Und ich möchte auch äußern, dass man kann nicht nur in einem Augenblick entscheiden, dass das ist der rechte Mensch, mit wem ich heiraten sollte. Und das nimmt auch Zeit, einander kennenzulernen. Und wir können nicht in einer Besprechung das entscheiden. In der Gesellschaft, das ist viel öfter, dass wir gehen zum Partner suchen und dann in einer Besprechung entscheiden wir, dass ob die Männer, der Mann oder die Frau richtig für selbst ist oder nicht. Und das kann nicht so sein. Eigentlich, meiner Meinung nach, ist hier spielt Liebe eine wichtige Rolle. Wenn Sie mit in eine Person verliebt sind, dann sollen Sie die Beziehung hochheben und nach Hochzeit entscheiden. Und ich habe so gesehen, dass manchmal wegen der nicht guten Kenntnisse miteinander das folglich das Ende im Vertrennung und das Genau. Gehalt auch. Gehalt. Oh mein Gott. Okay. Ja. Ja, Richtig. jetzt eine Film ist auch eingeführt, der Thappad heißt. Sie sollen das ansehen. Alles klar. Und ja, eigentlich das war alles. Ich werde noch einige Zeit später sprechen. Wunderbar. Danke. Ja, wirklich. Wunderbar. Also zusammen sein ist ja doch schon. Aber wenn wir zusammen sein, wenn wir über Partnerschaft, Partnersuchung sprechen, dann sprechen wir natürlich also über Ehe. Aber was du gesagt hast, dass Partner und Ehe, das sind ganz also andere Sachen. Also sie sind nicht gleich. Wenn wir Partner suchen, dann natürlich suchen wir eine Person, die auch also gleiche Interesse hat oder Schwäche hat im Leben. Und wenn wir über die Personen, über Menschen denken, dann die Menschen sind überall. Also wie Sand am Meer. So viele Menschen sind ja ganz, also auch nebenan. Aber dann, wovor scheuen wir uns? Du hast auch die Gründe genannt. Also wir haben Angst vor Enttäuschungen, wir suchen Partner, aber wir versisten auf Ehe. Das ist ja interessant. Also das heißt, es besteht vielleicht ein Risiko, dass der eine Person nicht so ernst meint, was die andere vielleicht. Interessant, okay, gut. Und du hast auch gesagt, dass Sorgen könnten halbiert werden und Freude verdoppelt. Das gibt doch, ja, es gibt doch viele Gründe, warum wir Partner suchen. Alles klar. Okay, nächste Person bitte. Fast alle suchen Partner im Leben, fast alle. Okay, irgendwann, also könnte jemand vielleicht sagen, dass ja, ich suche Lebensgefährte, ich suche große Liebe. Also das heißt, sucht man Partner, natürlich. Aber es ist nicht einfach. Einmal Partner finden ist vielleicht schon okay, aber dann, das ist also wie eine Brücke, die man jeden Tag bauen muss. Also zusammen, die beide bauen das zusammen, aber jeden Tag. Es ist ja vielleicht im Himmel geschlossen, aber dann muss man hier also auf vieles aufpassen. Nur dann bleiben die beiden zusammen. Ja. Eigentlich manche sind auch verwirrt zwischen Liebe und Attraktion. Sie wissen nicht, was bedeutet eine wirkliche
Liebe, oder unkonditionale Liebe. Und doch sie sind nicht in der Lage zu entscheiden, aber doch sie vertrauen, dass ich die andere Person liebe, ob das Attraktion heißt. Aha, okay. Und du hast das richtig verstanden. Ja, sehr gut. Ja, sehr schön. Ja, wunderbar. Also das ist auch gut, dass du das verstanden hast. Okay. Vielleicht das lernen wir von Erlebnissen, vielleicht nicht beim Sagen, Attraktion oder vielleicht unbedingungslos lieben. Das lernen wir ins Leben vielleicht, natürliche Leben. Wir sollen das erlauben, dann können wir das klar besser verstehen. Und ja, einige Punkte gefällt mir sehr, sehr gut. Danke, Rishabh. Vielleicht in Vergleich zu Hawkside und diese Relationship, vielleicht Liebe spielt eine große oder bessere Rolle. Das Rishabh hat schon gesagt. Und ich stimme ganz zu. Vielleicht allgemein kann es nicht etwas sagen, aber was gefällt mir, was ist mir wichtig und wirklich, das kann ich hier äußern. Ich denke vielleicht, wenn du schnell gehen willst, geh allein. Wenn du weit gehen willst, geh zusammen. Ohne Zweifel kannst du mit Partner weit gehen, aber gibt es immer noch Probleme, und das geht immer noch wieso? Ich meine, wenn die Gedanken oder vielleicht die Wahrnehmungen ganz, ganz anders sind zwischen beiden Partnern und vielleicht die Wege sind ganz anders oder ich kann auch sagen, absolut gegenteilig. Und auch zusätzlich zu dem können sie auch endlich auf einen Punkt nicht zustimmen. Dann wird auch das eine Katastrophe. Wir wissen das, wir können alles schaffen, aber wenn wir das nicht, das ist vielleicht nicht gut. Die gleiche Weg sollen wir nicht nehmen, sonst vielleicht zerstören wir auch unser Ziel und Motto. Und vielleicht da zerstören wir nicht unser Leben, zerstören wir auch die Leben von dem Partner vielleicht. Aber warum sucht man Partner? Vielleicht gibt es zwei Gründe bei mir. Ein hat schon gesagt, für Unterstützung. Vielleicht zwei Seelen heiraten wegen Unterstützung. Sie denken, die beiden unterstützen einander, dann das wäre besser. Aber der zweite Grund ist auch, Familie weiterzugehen. Ich meine Nachwuchs zu haben. Vielleicht unter dem Druck von Familie und Verwandten heiraten viele Menschen. Aber das ist vielleicht nicht gut. Im Laufe der Zeit können die Verbindung zwischen beiden verbessern. Aber das geht nicht immer so. Aber wenn wir für Unterstützung zusammen heiraten, dann das wäre vielleicht besser. Vielleicht wenn man gesellig ist, ich meine sozial ist, wenn man die anderen in eigenes Leben erlauben kann, vielleicht alles unter einen Hut bringen kann, ich meine alle Verantwortlichkeit nehmen kann, dann vielleicht ist Bescheid zu heiraten, dann vielleicht das ist die beste Definition von Partner. Ich meine, es wird viele Situationen, da können die einander unterstützen. Jedoch gibt es auch viele Wahrheit, gibt es viele Situationen, da sollen beide einen Kompromiss schließen. Und das geht aber auch so, wenn sie beide auf nur einen Ziel oder auf einen Punkt zustimmen können. Aber warum brauchen wir Partner? Vielleicht für moralische Unterstützung und vielleicht nach mehr Nachwuchs oder Kinder zu haben, ist immer eine zusätzliche Vorteile.
ein Untersitz ist vielleicht die extra Punkt und eine Nebenvorteile ist Nachwuchs vielleicht. Jeder Tau findet seinen Deckel, das geht, aber nicht immer so. Aufgrund des Schicksals oder aufgrund des Eigenschaften, vielleicht manchmal mit Arbeitsplatz, können die Menschen nicht vielleicht den Deckel finden, den Partner finden. Und es gibt auch einige Faktoren, zum Beispiel Geschlechterverhältnisse, ich meine sexuelle Proportions. In vielen Ländern haben wir nicht so gut Sex-Ratio, Geschlechterverhältnis, damit die Menschen auch nicht der Partner oder die Partnerin finden können. Und dann kommt vielleicht LGBT ins Spiel. Dann vielleicht machen die Leute mit der gleichen Geschlechter Hochzeit. Und das ist vielleicht für mich ist auch nicht gut. Es gibt immer Tabus im Gesellschaft. Viele sollen folgen und viele sollen auch nicht folgen. Und in meiner Gesellschaft ist erforderlich, in gleicher Gesellschaft zu heiraten. Zum Beispiel Brahmin soll Brahmin heiraten. Das ist immer noch ein Tabu. Und das geht aber jetzt auch. Aber im Laufe der Zeit ändert sich selbst diese gleiche Tradition. Das geht manchmal, aber nicht immer. Nach mir geht das nicht immer. Mit Situation und mit Zeit können wir die gleiche Tradition auch verändern. Vielleicht heutzutage Partnersabuse sind auch im Trend, wie Rishabh hat gesagt, und das ist wirklich erst. Viele Menschen machen nur Hookups und sie wollen nicht Hochzeit machen. Vielleicht, wenn sie Hochzeit machen wollen, dann sollen sie einige Partner auf Partnersbörse suchen. Das stimme ich auch. Vielleicht ich habe auch Angst vor Partnersbörse und ich habe das auch nicht erlebt und nicht gesehen in meinem Umgang eine harte Partnersbörse genutzt oder was. Aber ich vertraue vielleicht nicht auf Partnersbörse, vielleicht physische Verbindung wäre besser. Das denke ich. Zum Schluss möchte ich sagen, dass diese Traditionen sollen nicht immer erwischt bleiben. Diese sind abhängig von Zeit und Situation, wie Lord Krishna hat auch uns gesagt in Bhagavad Gita, dass diese Traditionen sind immer abhängig von Zeit oder Situationen. In gleicher Gesellschaft war das ganz okay damals, aber jetzt können wir ein bisschen verändern, das denke ich. Ja, danke. Jason, also du hast gesagt, Krishna, also Liebesheirat, okay, das ja gutes Beispiel und dann motivierst du vielleicht uns, das ist vielleicht ein richtiger Weg, eigene Liebe, große Liebe zu finden und nicht einfach mit Verwandten heiraten oder nicht einfach also über Freunde, Verwandte einen Partner suchen. Okay, gut. Aber dann, wo sucht man leicht einen Partner? Bekommt man richtigen Partner am Bahnhof, im Zug, in der Schule, in College oder Uni oder am Arbeitsplatz? Ja, vielleicht, ja, nirgendwo. Ich habe nur einfach genannt, vielleicht hier findet man einen Freund, aber nicht Lebenspartner. Und dann kommen diese Partnerbörse, ja, vielleicht, ja, in Frage. Nein, eigentlich. Vielleicht diese Seele werden schon von Gott im Himmel noch verbunden. Denke ich vielleicht. Wir können irgendwo diese Partner ansehen vielleicht. Aha, also das heißt also die Menschen, die wir treffen, sie könnten vielleicht auch ja Partner sein. Also ja, man weiß nicht. Im Gespräch kann das auch sein, wenn die Gedanken von zwei Partnern vielleicht untersuchst, dann können sie auch
Also gleiche Interesse meinst du? Wenn gleiche Interesse an der vielleicht selben Aktivität oder beteiligt sind, dann könnte man vielleicht ein bisschen sowas fühlen. Ja, und dann Gleich Interesse, gleich Meinungen, das wäre nie sein vielleicht. Ein bisschen kann man sagen, nicht ganz. okay. Und wenn Alle sind verschiedene. okay, wenn wir also ganze Meinung teilen, das ist ja doch nicht möglich, meinst du? Okay, das ist nicht möglich. Okay, das versuchen die Menschen nur vergeblich. Das heißt, wenn wir über einen Traumpartner suchen, das Ziel erreicht man nie. Also Traumpartner bedeutet, wir erwarten so viele, wir haben eine Liste, okay, sie soll lange Haare haben und dann alles ist perfekt, aber die Haare sind kurz. Also etwas mangelt immer. Das könnte nicht sein. Also perfekter Partner kann man nicht finden, meinst du? Okay, ja, vielleicht das klingt... Wir sollen vielleicht nicht mehr erwarten. Alles kommt mit der Zeit. Wir sollen alles akzeptieren. Alles klar. Okay, bis jetzt haben wir normalerweise also über Freunde, Verwandte, Bekannten das versucht. Und bei uns immer. Und heutzutage wurde dann auch über Kontaktanzeige in der Zeitung. Wir finden, dass manche denken, das ist ein bisschen modern, aber modern kommt noch dazu. Heutzutage diese Kontaktanzeige sind vielleicht auch altmodisch. Jetzt finden die Menschen Partner über Internet. Im Internet finden sie Partner. Einige sagen, dass Dating-Apps sind im Trend. Manche treffen Single. Manche versuchen also Hobbyunterrichte, vielleicht Hobbys. Da finden sie. Was denken Sie? Was wäre vielleicht ein guter Weg oder praktisch? Eigentlich, ja, Entschuldigung. Gerne. Entschuldigung, ich stimme teilweise mit Ihnen nicht. Und eigentlich ich habe meine andere Meinungen und ich möchte das auch äußern. Ja, gerne. Geteilte Meinung haben ist normal. Gerne bitte. Ja, eigentlich, wie Sie sagen, dass es ist nicht möglich, die gleichen Meinungen und gleiche Gefühle zu haben. Aber ich möchte sagen, dass es Immer ist nicht möglich. Es Immer ist nicht möglich. Immer nicht möglich. Ja, warte. Eigentlich, ich möchte sagen, dass meistens Partner haben gleiche Gefühle. Ein bisschen kann auch trennbar sein, aber doch, sie haben das Verbindung zwischen Herzen. Und das ist eine Brücke. Liebe ist eine Brücke zwischen beiden Herzen. Man kann selbst fühlen, wenn die andere Partner in Traurigkeit ist oder nicht. Und manche haben Ängste, eigene Meinungen vor dem Partner zu äußern. Dann vielleicht das geht nicht nach mir. Das geht ganz nicht. Wir sollen nicht mit diesen Person oder diesen Partner weitermachen. Und wenn jemand unsere Verständnisse nicht verstehen kann, dann haben wir keine Gründe, um in die Beziehung oder in die Hochzeit oder in die Leben miteinander weiterzugehen. Und haben wir jetzt, Sie haben gesagt, Dating-Apps, das ist nur eine Quelle zum One-Night-Stands und Hookups. Man kann nicht eine wirkliche, eine gute, reale, liebevolle Partner da suchen. Eigentlich heutzutage, das ist im Trend. Ich kann auch das sagen,
Und aber doch haben sie viele Nachteile. Vielleicht sie können miteinander an Rendezvous gehen, aber dann auch nach einigen Zeit wird alles mit der Zeit gehen und dann wird nach einiger Zeit wirst du im Liebe und dann wird ein Partner sagen, dass oh, ich habe gedacht, dass wir sind nur in einer Teilzeitbeziehung. Ich meinte nicht eine lebenlange Beziehung. Und ich werde mit laut meiner Familie heiraten und wie meine Familie wird sagen. Dann warum kommen sie auf diese Dating-Apps? Ich möchte das fragen. Und das ist nur ein Hunger für deine Teilzeitbeziehung. Man kann nicht so weitergehen im Leben. Man soll eigene Gefühle für eine Person haben, eine reale Gefühle. Und man soll die nicht Angst haben, miteinander zu reden, miteinander etwas zu teilen. Manche Leute haben Angst auch vor einigen Menschen zu äußern, dass wird böse sein und dann das ist nicht eine gute Beziehung. Wenn sie können nicht die Gefühle von einer Person verstehen kann, können dann das geht nicht nach mir und man soll nicht diese und ich will, wenn Sie erlauben, ich habe einige Punkte laut der Liebe geschrieben. Ich möchte das auch äußern. Ja, gerne. Ja, das kann gerne. Bitte. Ja, dieses Thema ist mein Lieblingsthema, ich möchte sagen. Und ich habe so viele, ich schreibe auch in bezüglich von Liebe und das, ich möchte jetzt äußern, es ist nicht Liebe, wenn du versuchst, jemand anderen dazu bringen, dass er sich so verhält, wie du es gerne hättest oder wie du es für richtig hältst. Es ist nicht Liebe, wenn du dauernd Angst hast, dass er andere dich verlässt und du diesem Menschen ständig schlechte Gefühle einredest, weil du eifersüchtig bist. Es ist nicht Liebe, wenn du versuchst, jemandem das zu bringen, dass er mit dir zusammen ist, obwohl er gar nicht will. Es ist nicht Liebe, wenn du versuchst, jemanden zu werden, der gut genug oder passend für jemand ist, obwohl du eigentlich gar nicht so bist oder sein willst. Es ist nicht Liebe, wenn du ständig Angst hast, dass du deinen Partner wieder verlieren könntest. Es ist nicht Liebe, wenn du jemand anderem sagst, was er tun oder lassen muss. Wenn er dich liebt oder du ihn. Es ist nicht Liebe, wenn du ständig das Gefühl hast, dass dein Partner sich ändern muss. Und es ist genauso wenig Liebe, wenn dein Partner dir ständig sagt, dass du dich ändern müsstest. Und nach mehr, es gibt nur einen Schlüssel für eine gute Beziehung, das heißt Akzeptanz. Man soll, wie man ist, akzeptieren. Man soll nicht Erwartungen machen. Man soll nicht voneinander erwarten. Man soll verstehen, dass wie er oder sie ist mein Partner. Das ist meine Pflicht, um ihn oder sie glücklich zu machen oder sie zum Freude bringen, wenn sie in Traurigkeit ist. Und ich möchte sagen, das Kompromiss ist nicht ein Schlüssel zu einer guten Beziehung. Man soll auch eine Veränderung oder eine eigenen Meinungen äußern. Dann beide sollen nur auf Entscheidung treffen, dann wird alles geschafft. Aber Kompromiss ist nicht ein Schlüssel. Aha, okay. Könnte jemand vielleicht sagen, wo man, welche Plattforms gibt es da, wo man einfach leicht Partner suchen kann? Ja, Herr. Ja, bitte. Es gibt viele Plattformen,
wie Online-Partnersbörsen online und Sozialsites. Viele Beziehungen und erfolgreichen, weil sie über online das Partner Online-Dating-Sites einen Lebenspartner gefunden haben, weil Online-Dating-Sites ihnen die verschiedenen Funktionen bieten, mit denen sie ihre Vorlieben, Abneigung, Gedanken über den Online-Chatraum abgleichen können. Es gibt viele Faktoren, die bei der Auswahl eines Lebenspartners berücksichtigt werden müssen. Der wichtigste Aspekt ist, Dinge zu berücksichtigen, die für Sie von entschiedener Bedeutung sind. Finden Sie jemanden, mit dem Sie sich einfach verbinden können. Es ist sehr wichtig, jemanden auswählen, mit dem Sie leicht ein Gespräch führen können. Auf diese Weise können Sie es genießen, Dinge zu tun und gemeinsam darüber zu sprechen, ohne sich zu langweilen. Potenzielle Partner mit gleichem Interesse. Die Auswahl einer Person, die viel gemeinsame Interessen mit Ihnen teilt, wirkt sich zu Ihren Gunsten aus. Denken Sie daran, dass nicht alle Ihre Interessen gleich sein müssen, aber einige würden es tun. Für Leben, alle Leute braucht einen Partner. Das ist Muss. Heutzutage gibt es viele Partnersbörsen online wie jeevansathi.com, shadi.com, Tinder. Ja, das ist alles. Sehr gut. Also diese einige Plattforms können uns vielleicht helfen. Sadi.com oder solche Online-Börse. Ja, hat jemand vielleicht schon solche Erfahrungen gemacht? Ja, vergeblich oder erfolgreich, das ist egal. Also hat man solche Erfahrungen. Das ist ja auch Fakt, dass diese Weise kann man leicht vielleicht Menschen treffen könnte. Wir alle beschäftigen uns mit also viele und wir haben nicht so viel Zeit Menschen zu treffen und dann diese Börsen könnten vielleicht sehr gut helfen. Da bekommen wir Chance, Menschen zu treffen und wenn etwas gut geht, dann können wir vielleicht auch persönlich treffen, Single treffen. Ja? Gut. Okay. Hallo. Ja, Jiten. Ja, guten Morgen. Morgen. So, heute haben wir ein interessantes Thema. Ja, ich glaube, ja, Liebe ist ein wichtiger Faktor, eine bessere Ehepartner zu finden. Aber ich glaube, Liebe kann manchmal mehr gefährlich sein, weil das Leben vor Heirat ist anders und nach der Heirat ist total anders. Und ja, Toleranz, wir haben dann Acceptance und dann wir haben andere Schlüssel Antwort. Aber manchmal Situation geht so gefährlich, dass nur Schlüssel gibt es ist Trennung und Scheiden. Und aber sie hat schon gesagt, dass diese sind es ist schon entscheidet, wer wird unser Ehepartner. Und das ist im Laufe der Zeit wir ähnlich wie sagt man, finden unsere Partner. Und das ist es. Okay, das heißt, also irgendwann finden wir ja bestimmt einen Partner. Gut. Und potenzielle Partner gibt es ja überall. Das haben Sie auch gesagt. Und die Wege, das hängt von Personen ab, wie sie Partner suchen. Und das ist ja auch ein Glücksgefühl, wenn sie einen richtigen suchen. Ja, versuchen wir alle.
aber bekommen wir auch vielleicht meistens bekommen einen richtigen Partner. Und wenn etwas nicht geschafft wird, dann sucht man noch einmal. Ja, das ist ja nicht jetzt wie früher. Früher hat man nur einmal im Leben Partner gesucht und dann ist das fertig. Also nicht nur für dieses Leben, auch für nächste 6, also 7. Also das war für immer. Aber jetzt, heutzutage ist das ganz anders. Also man nimmt das nicht so persönlich. Wenn etwas nicht passt, also wenn jemand also ihnen nicht gefällt, dann scheiden sie auch. Ja. Das ist ja jetzt total geändert. Genau. Die Ehe ist ein Zweikampf, der mit einem Ring anfängt. Also, ja, Zweikampf bedeutet Dwand, also zwei kämpfen. Und das ist dann nur Anfang. Und dann werden sie vielleicht erfinderlich, sie werden sehr innovativ und dann sie finden Wege, wie man das handelt. Das lernt man automatisch im Laufe der Zeit. Und man sagt also, Partnersuche bedeutet, indirekt spricht man über Ehe. In der Ehe stammen also Drehbuch und Regie von einem Mann, aber Dialoge und Ton, das ist von der Frau. Und dann wer regiert? Okay, ja, meistens verstehen wir schon. Also, ja, und Sorgen werden natürlich halbiert. Es gibt doch viele Vorteile, deshalb heiraten die meisten Menschen immer wieder. Ja, Rajan. Aber meinst du, Vertrennung ist motiviert, wie du gesagt hast? Ist das? Was bedeutet das? Was? Vertrennung oder wie sagt man, Trennung zwischen beiden ist motiviert, Rente oder was? Also, viele Menschen. Ist das gut oder nicht gut? Meinst du das? Okay, ich habe das falsch gehört vielleicht, ja. Nein, also fragst du, Scheidung ist okay, gut, akzeptabel, ist das die Frage? Ja, oder die Gründe kannst du auch sagen, warum scheiden die Menschen? Aha, okay, warum scheiden die Menschen? Eigentlich die Menschen sind, alle Menschen sind anders, meiner Meinung nach. Ich kann nur meinen Standpunkt sagen. Ja, was die anderen denken, sie sagen selbst. Also, alle Menschen sind anders. Und wie auch Rishabh gesagt hat, dass wir denken anders und unsere Vorlieben, Abneigungen sind anders. Also, und das ist auch liebenswert, natürlich. Warum sollten sie anders nicht sein? Wir sind anders, dann sollte das auch. Aber manchmal sollte man auch das verstehen. Also wenn wir immer also in Form von Zweikampf sind, dann wird das problematisch. Was akzeptiert werden könnte, sollte man akzeptieren. Was nicht, sollte man natürlich nicht. Aber das hängt auch davon ab, wie sie denken. Wir haben andere Werte auch im Leben. Zum Beispiel, mir ist es egal, also wenn jemand vielleicht nach etwas fragt und wenn ich geben könnte, dann gebe ich einfach. Und wenn nicht, dann nicht. Aber dann kann vielleicht meine Frau sagen, dass sie sollten einfach also zuerst für die Familie denken und dann sie sollten nicht wie ein Mönch verhalten. Aber dann ich bin wer ich bin und dann das könnte auch nicht über Nacht geändert werden. Und jetzt beginnt Konflikt. Sie sagen, dass sie denken nie an die Familie oder sowas und ich sage das nein. Also sie sind auch Menschen, sie sind unsere Nachbarn, also ohne das ist das Leben ja nichts. Und dann wird das vergrößert. Wenn wir diese Kleinigkeiten im Alltag schaffen können, wird das nicht problematisch, wird das geschafft. Aber wenn die beide denken, dass, also wenn Ego inzwischen kommt, dann ist Scheidung, ja, vielleicht da. Ja, und in einer Beziehung muss man nicht immer versuchen,
den Partners who ändern. Ich meine, die Gedanken oder Meinungen des Partners zu ändern. Natürlich, Sie haben recht. Wir haben keine Recht. Also, warum sollte der Partner nach uns also komplett ändern? Das sollten wir akzeptieren. Wir Partner bedeutet also 50%. Das sollten wir verstehen. Partner bedeutet nicht 90 und 10. Partner bedeutet 50%. Also wir werden halbiert oder wir werden verdoppelt. Das sollte man verstehen. Also Partner bedeutet, also wir sollten Wert legen. Wir sollten gleich respektieren. Ich bin respektvoll, mein Partner ist auch gleich respektvoll. Wenn ich das nicht verstehe, dann ist das Problem da. Die Probleme entstehen nur dann, meiner Meinung nach. Wir, ja, Das ist ja vielleicht ganz recht. 50% geht das. Hand in Hand gehen vielleicht alles. ja, Hand in Hand geht nur, wenn wir das verstehen. Ich habe auch das also manchmal also gehört, aber nicht erlebt. Manche Männer, sie sagen das, nein, die Frau ist mein Vermögen. Also sie sagen das nicht, aber sie zeigen oder benehmen sich so, als ob sie jetzt Master wären. Sie denken, dass, oh, sie ist meine Partnerin, bedeutet, sie muss alles machen, wie ich denke. Das geht nicht, Mensch. Also sie ist auch Partner. Sie denkt auch das gleich. Das ist das interessant. Die Frau denkt, dass der Mann sollte also nach ihr gehen. Und der Mann denkt, die Frau sollte nach ihm gehen. Also das ist dann Ego. Und die Menschen, und es gibt auch manchmal die Menschen, die Geld verdienen. Manchmal der Mann verdient Geld und er denkt, das ist sehr wichtig. Geld verdienen ist am wichtigsten also am Leben. Und wer Geld verdient, sollte die Regierung, das Haus Regierung, dem Partner regieren. Das geht nicht. Das ist eigentlich nicht so im Leben. Ja, oder? Was denken die anderen? Wenn andere auch ja sagen, wäre toll. Ja, Sie haben total recht. Das ist ja Leben, ja, und ja, diese Kleinigkeiten, wie immer aufpassen, ja, heiraten, und das ist besser Verständnis miteinander ist sehr wichtig. Und unterstützen, manchmal für falsch auch, manchmal für, wann, andere ist recht oder falsch. Das ist nach Kindern, das Leben verändert ein bisschen mehr. Und dann manchmal ein Kompromiss zu schließen ist ja auch ein schwieriger Job. Also das heißt, also du willst vielleicht eine Hinweise geben. Wenn Kinder inzwischen kommen, wird das Leben ein bisschen leichter. Und jetzt kämpfen sie nicht, jetzt streiten sie weniger, also die beiden Partner. Sie wollen die Kinder nicht zeigen, dass wir also so oft immer so streiten und andere Gedanken haben. Und wenn einmal Kinder da im Spiel, sie da sind, dann wir werden vielleicht ein bisschen anders. Wir verändern uns komplett oder automatisch. Dann die Scheidungen, also wenn wir das vielleicht checken, die Scheidungen sind auch dann sehr gering nach Kindern. Vielleicht Verantwortlichkeiten sind vielleicht hier der Grund, warum viele Menschen halten die Beziehung. Ob sie Kinder haben oder nicht. Aber wenn sie die Verantwortlichkeit ganz klar verstehen können, dann können sie vielleicht einfach die Beziehung halten. Besseres halten vielleicht. Aha, also das heißt, Leben vor dem Heirat und nach dem Heirat ist anders. Aber nach Kindern ist das komplett anders. Okay, das ist dann noch eine Stufe weiter. Nach Kindern haben wir auch mehr Verantwortlichkeiten.
Und jetzt sollen wir auch stärker sein. Und jetzt vielleicht Trennung ist immer noch eine Lösung. Genau. Und deshalb wurde vielleicht hier gesagt, also du hast vielleicht das gesagt, Rajan, dass wenn sie allein gehen, dann erreichen sie das Ziel also schneller. Und wenn ein Partner da im Spiel gibt, dann sie sollten auch an Partner denken. Wenn Kinder noch dazu kommen, dann müssen sie auch an Kinder denken und dann ist die ganze Familie da und dann vielleicht müssen sie ganz langsam also gehen. Und auch das Auto fahren sie dann langsamer. Sie sind jetzt verantwortungsvoll. Lässt langsam, vielleicht gehen wir weiter als allein. Das meine ich. Also wohin? Wohin denn? Leben, Ziel, Motto, Geld, Was? Verantwortlichkeit. Was ist also Ziel von Leben? Glücklich zu sein. Aha, also das heißt, Glücklich. also das heißt, also nach Heirat ist man nicht glücklich, oder? Das geht nicht. Nein, das geht nicht immer. Nach Heirat, vielleicht kann man auch glücklicher als vor dem Heirat. Das denke ich. Das hängt von Partner und Meinungen ab. Ja, vielleicht nach verheiratet, man kann dann den Weg besser genießen und ihr Ziel besser genießen. Ja. Aha. Oder manchmal die Ziele werden geändert. Okay. Und man muss dann kein Ziel erreichen. Okay. Ja, so wird das auch leicht. Haben Sie vielleicht beide haben eine gleiche Ziel und das ist vielleicht etwas anders von die erste Ziel. Ziel oder Schicksal? Okay, ja, gut. Ja, wir haben... Willst du durcheinander machen? Nein. Entschuldigung. Okay, das meinte ich nicht. Also, wenn wir also so sprechen über Partner finden, durch Partner Björsen ist das ja bestimmt erleichtert. Wir bekommen neue Menschen im Leben. Und es gibt auch Speed Dating. Ich habe das gehört und ja, ich lachte den Tag ja sehr aus. Wie kann man Speed Dating? Also da trifft man in einer Stunde vielleicht viele Menschen. Das heißt, so schnell man stellt die Fragen und die Fragen werden geantwortet. Ich denke, dass wenn ich vielleicht an solchem Treffen teilnehme, dann muss ich vielleicht richtig beantworten oder vorbereiten und dann gewinne ich Partner. Das finde ich sehr, sehr komisch. Aber sowas habe ich auch gehört. Das ist auch ein Weg, Partner zu suchen. Ja, alles klar. Okay, Freunde, noch jemand will was also hinzufügen? Offline ist ja besser als online vielleicht. Das ist immer noch im Trend in Indien mindestens. Hier also werden immer mehr Menschen so getroffen und dann sie finden einen Partner. Vielleicht online helfen uns, wie soll man offline treffen können. Ich meine, Online-Beziehungen helfen vielleicht Offline-Beziehungen. Okay. Das ist nur ein Weg. Ja. Okay, das heißt, da können wir einen Partner finden, dann können wir offline treffen. Und dann können wir weitergehen, vielleicht. Oder online bekommen wir Tipps und dann wir werden bereit, ja, alles offline zu schaffen. Richtig. Okay. Wir sind schon vorbereitet. Genau, also man muss eigentlich verständnisvoll sein. Man muss offen sein. Man sollte auch sagen, was man im Kopf hat. Aber man muss auch verstehen, was man nicht sagt. Das ist ja alles durcheinander. Und richtig verheiratet ist der Mann, der jedes Wort der Frau versteht, was sie nicht gesagt hat. Ja, das ist ja wie eine Reise. Sie haben so viele Tipps heute gegeben. Wow.
Ja, ich muss ja das richtig verstehen. Also meine Partnerschaft richtig zu halten, natürlich. Und jemand hat am Anfang auch das gesagt, dass also Ehe oder Partnersuche oder richtig weiter, also glücklich sein, zusammen sein, das ist wie eine Brücke, die man jeden Tag bauen muss. Und am besten von beiden Seiten. Das heißt, das ist auch sehr empfindlich, das ist auch sehr also tender. Man könnte das nicht einfach. Man kann nicht sagen, ich verdiene das Geld und du schaffst das Haus und dann, also das ist alles. Man muss ja alles richtigerweise also aufpassen, auf alles aufpassen und ganz also zuhören und was man sagt, man weiß schon, also wie das auch anderen beeinflussen könnte. Wenn wir zuhören können, wenn wir also andere also Personen, das heißt den Partner vielleicht richtig verstehen und mindestens versuchen, dann versteht der Partner auch, dass er versucht mindestens. Sie können nicht also Ego haben und weitergehen. Ego sollte nur, wenn das muss, vielleicht am hinteren Platz sein oder überhaupt nicht sein, wäre am besten. Diese Kleinigkeiten eigentlich ja, schaffen Partnerschaft besser. Und dann müssen sie nicht, dann brauchen sie keinen Rechtsanwalt. Ja, ansonsten kommen diese Rechtsanwälte auch im